Alle meine Sinne lachen meine Augen auf, die doch fliegeliger sind. Ich seh dich noch! Von Griff und Klinge tropft ein Blut, das war doch vorherig. Hier war nichts vor! Es ist das blutige Geschäft. Es ist das blutige Geschäft, das so vor meinen Augen deutlich sichtbar wird. Jetzt liegt die eine Welthälfte wie tot. Deine Träume schäppen den beschützten Schlaf. Hexenmessen für den bleichen Mond. Und hier? Der dürre Mord. Der Wolf, sein Wächter, hat ihn alarmiert mit Mutgeheuer. Jetzt schweigt er sich voll hier an seine Tat heran. So läuft dein Geist!